parle beaucoup. Et donc, la Maison de l'Europe et la Maison de l'Europe de Nîmes et de Leipzig se sont dit, nous allons organiser un webinaire sur ces thématiques. La chose la plus importante au début, traduction. Donc, pour toutes celles et ceux qui souhaitent suivre ce webinaire en langue française, vous avez en bas de l'écran un petit onglet interprétation, vous cliquez dessus et vous choisissez la langue. Si vous souhaitez suivre les experts en langue française et langue allemande, vous faites désactiver. En ce cas-là, il faut que vous pouvez suivre les deux langues. Auf Deutsch genau das Gleiche. Das Wichtigste zu Beginn, Übersetzung, Dolmetschung. Wenn Sie dem Webinar auf Deutsch folgen wollen, dann haben Sie unten auf dem Bildschirm ein kleines Zeichen, Dolmetschung, Übersetzung, da können Sie draufklicken und da können Sie den Sprachkanal auswählen, Deutsch oder Französisch. Wenn Sie beide Sprachen sprechen, können Sie es désactivieren, inaktiv, und dann hören Sie sowohl Deutsch als auch Französisch. Voilà. Alors, pourquoi ce webinaire? Simplement parce que les maisons de l'Europe ont au cœur de parler de l'Europe, des relations franco-allemandes. C'est un sujet très important. Et les élections en Allemagne ont certainement un impact sur nos relations franco-allemandes. Donc, c'est la raison pour laquelle nous nous sommes dit, on va organiser un tel webinaire. Il y a une deuxième raison. La deuxième raison, c'est la quinzaine franco-allemande. La région Occitanie est très engagée dans les relations franco-allemandes. L'Allemagne est le premier partenaire économique de notre région. Et c'est la raison pour laquelle la région Occitanie a initié la quinzaine franco-allemande qui est célébrée tous les ans au mois d'octobre pour faire vivre l'amitié franco-allemande. Voilà. Alors, un webinaire sur une telle thématique, il faut des experts. Nous avons des experts. Et lesquels? Alors, un grand merci à 3 intervenants qui vont prendre la parole ce soir. Je vais les introduire rapidement. On va commencer par vous, Madame Gebhardt. Evelyne Gebhardt, vous êtes députée européenne. Vous êtes d'origine française. Vous êtes née près de Paris. Et vous êtes depuis 89 membre de la SPD en Allemagne, Baden-Württemberg. Et depuis 1994, vous êtes donc députée européenne élue sous l'étiquette du Parti social-démocrate. Et nous avons déjà eu le plaisir de travailler ensemble il y a 1 an et c'était un très bon souvenir. Merci beaucoup de votre participation. Ensuite, nous avons Tobias Bütow. Merci beaucoup de votre participation. Vous êtes né à Magdebourg, vous êtes spécialiste, historien et politologue de formation. En 2010, le DAAD vous a confié les rênes du Centre international de formation européenne à Nice. Et depuis 2019, vous êtes donc le secrétaire général allemand de l'Office franco-allemand pour la jeunesse. Merci beaucoup de votre participation et merci aussi pour le soutien pour que ce webinaire puisse voir le jour. Et nous avons un expert de l'Université de Montpellier, Étienne Dubslav. Bonsoir. Vous êtes maître de conférence en études germaniques à l'Université Paul Valéry Montpellier 3. Vous êtes docteur en civilisation allemande à la Sorbonne et en histoire contemporaine à l'Université du Saarland. Vous êtes donc spécialisé dans la social-démocratie allemande et le système des partis allemands. Et ça tombe très bien parce que lors des inscriptions, nous avons déjà reçu quelques questions et il y avait entre autres des questions sur la compréhension du système politique en Allemagne qui est quelque peu difficile à comprendre venant de France. Voilà. Merci à vous 3 de rejoindre ce webinaire. Donc, c'est traduit en langue française, langue allemande, comme on l'a dit tout à l'heure. Et je vais tout de suite passer la parole à Christian Dietz, le Geschäftsführer, le directeur de la Maison de l'Europe de Leipzig, donc notre partenaire. Christian, c'est un énorme plaisir d'organiser ce webinaire avec vous ensemble. C'est une première coopération. Il y avait pas mal de travail en amont. C'était un plaisir et je suis vraiment content que nous avons réussi à le faire avec les traductions aussi pour avoir des auditeurs des 2 pays.
Donc, merci beaucoup pour la coopération et je te passe la parole pour la suite. Vielen Dank, Michael. Vielen Dank, liebe Podiumsgäste und vielen Dank vor allen Dingen an die beiden Übersetzerinnen, Sarah Briosseau und Birte Louisin, für diese Möglichkeit, dass wir uns heute hier in beiden Sprachen verständigen können. Verständigung ist auch ein großes Stichwort für das Europahaus Leipzig, was nun schon über 30 Jahre existiert und so lange brauchte, bis es tatsächlich das Europahaus in Nîmes kennenlernte. Das Europahaus in Nîmes hat ein sehr, sehr ähnliches Profil wie das Europahaus in Leipzig. Wir sind beide Infopunkte des deutsch-französischen Jugendwerkes. Wir sind beide Europe Directs, das heißt, wir sind eingebunden in das Kommunikationsnetzwerk der Europäischen Kommission und engagieren uns natürlich für den europäischen Austausch, für gemeinsame Projekte, für verschiedenste Arten von Jugendmobilität. Und ich war sehr, sehr erstaunt und erfreut, auch das Europahaus Nîmes kennenzulernen, als einen Partner auch gewonnen zu haben, vielleicht für weitere Kooperationen. Ich bin sehr, sehr glücklich, dass wir den Weg zusammen gefunden haben, auch erst nach 30 Jahren der Existenz des Europahauses. Ich weiß nicht, wie lange das Europahaus Nîmes schon existiert, aber wahrscheinlich noch etwas länger. Sehr geehrte Damen und Herren, wir kommen zum eigentlichen Thema. Das Thema ist die Bundestagswahl in Deutschland, die nun knapp 2 Wochen zurückliegt. Und Deutschland hat gewählt. Unsere Frage ist heute, wie ist der Blick in Frankreich auf die Ergebnisse in Deutschland? Ist Europapolitik und europäische Themen, waren die präsent im öffentlich geführten Bundestagswahlkampf in Deutschland? Ich glaube, nein. Sie waren leider etwas untergeordnet. Und es gab immerhin in den Programmen der Parteien einige interessante Positionen. Allerdings musste man sie auch in den Programmen etwas suchen. Daraus entwickelt sich für mich die Frage, die ich auch an das Publikum stellen möchte. Stimmen Sie dazu gerne ab. Wir werden darauf später zurückkommen. Die Frage wäre nämlich, wie deuten Sie das Ergebnis der Bundestagswahl? Hat es Einfluss auf die deutsch-französischen Beziehungen oder eher nicht? Ich würde das jetzt einblenden und parallel dazu würde ich unsere 3 Redner bitten, zunächst Herrn Bütow, dann Herrn Dubslav und dann die Frau Gebhardt, last but not least, ein kurzes Statement zu halten zu Ihren Einschätzungen. Was bedeuten für Sie die Ergebnisse der Bundestagswahl und wie schätzen Sie die Resultate ein für die weitere deutsch-französische Zusammenarbeit? Vielen Dank zunächst. Sie können herzlich gerne abstimmen, auch die Teilnehmenden. Sie sehen die Umfrage, wir werden später darauf zurückkommen. Herr Bütow, ich bitte Sie. Ja, herzlichen Dank für die Einladung. Herzlichen Dank, dass ich hier sprechen darf, Frau Abgeordnete, Monsieur Dubslav, verehrte Gäste. Natürlich sind die Bundestagswahlen wie jede Wahl in einem demokratischen System ein Rendezvous avec l'histoire, ein Termin mit der Geschichte. Es ist weichenstellend. Wir im deutsch-französischen Jugendwerk haben seit geraumer Zeit die Wahlen mit Spannung erwartet, genauso auch wie wir die Wahlen in Frankreich im kommenden Frühjahr mit Spannung erwarten. Vor einem ganz einfachen Hintergrund. Unsere Hauptzielgruppe sind Kinder und Jugendliche. Wir sind als internationale Organisation damit beauftragt, die deutsch-französische Zusammenarbeit für junge Menschen zu verstärken, aber auch gemeinsam mit unseren Partnern, wie beispielsweise hier heute Abend, zu versuchen, für Themen wie zum Beispiel politische Bildung, wie Nachhaltigkeit, wie Menschenrechte, wie Umgang mit Geschichte zu werben und gemeinsam mit unseren Partnerinnen und Partnern auch dafür zu sensibilisieren. Wir sind gleichwohl, und das sage ich auch als Bürger der Bundesrepublik Deutschland und auch als Wähler, wir sind gleichwohl, ich will nicht sagen tiefenentspannt, aber mit großer Dankbarkeit auch in diese Bundestagswahl gegangen, denn ich glaube, das Ergebnis hat es auch gezeigt, dass die demokratischen Kräfte so stark sind, dass uns um die deutsch-französische Zusammenarbeit nicht bange sein muss. Und dass es auch für uns im DFJW in einem sehr wichtigen Moment unserer Geschichte ein starker Rückenwind, denn in der aktuellen Situation sind wir
besorgt um natürlich die Situation von Kindern und Jugendlichen in Deutschland und Frankreich mit Blick auf die Pandemie. Wir nehmen zur Kenntnis, dass Schul- und Jugendaustausch einen signifikanten Rückgang erfahren mussten in den vergangenen 18 Monaten vor dem Hintergrund der Pandemie. Und gleichwohl sehen wir aber auch, dass unsere Hauptzielgruppen, junge Menschen, einen enormen Bedarf haben, sich mit den Themen, die für unsere Demokratie wichtig sind, auseinanderzusetzen. Sei es beispielsweise der Besuch von Gedenkstätten, sei es die Auseinandersetzung, ich denke hier auch an natürlich die Bewegung Fridays for Future, sei es die Themen junger Menschen, Klimawandel, Nachhaltigkeit, die Themen also, wo auch die nachwachsende Generation uns älteren Jahrgängen den Kopf gewaschen hat, durchaus auch in den letzten Monaten und Jahren, was auch zwingend notwendig ist, denn auch das sage ich als Bürger, natürlich gibt es keinen Planeten B, natürlich ist das Thema Klimaschutz ganz entscheidend und natürlich müssen wir hier auch diesen Generationskonflikt angemessen im Dialog mit der Jugend meistern. Und insofern sind wir froh, dass hier demokratische Parteien einen so starken Regierungsauftrag, wie auch immer man das dann interpretieren mag, erhalten haben. Aber gleichwohl, und das vielleicht als Abschluss zum Auftakt, haben wir auch, das sage ich auch als Ostdeutscher, mit Sorge zur Kenntnis genommen, dass auch rechtsextreme Parteien viel Stimmen erhalten haben, auch von jungen Menschen, auch von älteren Jahrgängen. Und das sollte uns alle durchaus auch als ein Auftrag begriffen werden, dass wir hier auch als Akteure im Franco-Allemand stärker für Europa begeistern müssen, stärker über Europa informieren und auch im DFJW, dass wir das als einen Auftrag mitnehmen, dass wir deutsch-französische Jugendbegegnung auch immer wieder europäisch definieren. Denn wie hat es Nils Minkmar mal so schön gesagt, wir wären die dümmste Generation der Geschichte, wenn wir Europa verspielen würden. Und da kann ich mich ganz und gar daran anschließen. Wir wären die dümmste Generation der Geschichte, wenn wir hier nicht diesen Moment ergreifen, jetzt auch nach der Wahl, mit Blick auf die französische Präsidentschaftswahl und auf das, was dann danach kommt, Europa in dieser wichtigen Zeit in den 20er Jahren stärken. Zusammen und für junge Menschen. Ja, vielen lieben Dank. Ihr Wort in Gottes Ohr. Also ich finde das sehr, sehr wichtig, was Sie gesagt haben. Ich bin gespannt auf Herrn Dubslav und seine Einschätzung aus Frankreich. Merci beaucoup. Bonsoir à tous les participants. Tout d'abord, je remercie les organisateurs de la Maison de l'Europe de Nîmes et de l'Europahaus de Leipzig de m'avoir convié à participer à ce webinaire en présence de Madame la députée Gebhardt et de Monsieur le secrétaire général de l'OFAGE, Tobias Butow. Je me permets d'ajouter qu'avec mon université de Montpellier et plus particulièrement allemand, nous sommes très engagés dans la quinzaine franco-allemande et je me réjouis que cette manifestation ait obtenu le label. Je m'interromps, je crois qu'il y a un énorme problème de son. Est-ce que quelqu'un peut me confirmer? Effectivement, quand vous parlez, il y a un écho. D'accord, je vais utiliser mes écouteurs, j'espère que ça résoudra le problème. Ouais, je pense. Excusez-moi. Ça fait partie du live, notamment webinaire, bien qu'on a pris l'habitude maintenant un peu. Est-ce que ça va mieux là? Je pense, oui, c'est beaucoup mieux. Super. Bon, alors je me permets de recommencer du coup et je m'excuse des interférences. Donc, tout d'abord, déjà, bonjour à tous les présents, à tous les participants et je remercie vivement les organisateurs de la Maison de l'Europe de Nîmes et de l'Europahaus de Leipzig de m'avoir convié à participer à ce webinaire aux côtés de Madame la députée Gebhardt et du secrétaire général de l'OFAGE, Monsieur Butow. Je me permets d'ajouter que mon université Paul Valéry de Montpellier et plus particulièrement mon département d'allemand, nous sommes très engagés dans la quinzaine franco-allemande et donc je me réjouis que cette manifestation ait obtenu ce label. En guise d'introduction, permettez-moi de faire quelques premières observations sur le résultat des élections législatives nationales allemandes. Quant à la question franco-allemande et l'Europe, et je crois que la première remarque qu'on peut faire, et ça a déjà été dit, c'est que les relations internationales, l'Europe et le couple franco-allemand n'ont pas du tout été centraux dans cette campagne. Je pense qu'après 16 années du gouvernement Merkel, il s'agissait plutôt pour les électeurs d'opérer un choix de société et plus peut-être à partir de la politique intérieure.
Sachant que la situation économique de l'Allemagne est pour l'instant satisfaisante, elle connaît depuis plusieurs années une situation de quasi plein emploi, et il faudrait ajouter que les conséquences économico-sociales de la crise du Covid ne se font pas encore vraiment sentir, et il n'y a pas vraiment de crise internationale majeure en ce moment. Tout ça, je pense, a fait que les questions de redistribution et de justice intergénérationnelle, mais aussi la question climatique, ont été vraiment au centre de cette campagne. Et les intempéries de cet été en Rhénanie-du-Nord-Westphalie et en Rhénanie-Palatinat ont rappelé l'urgence climatique, mais aussi les conséquences néfastes d'une politique d'austérité qui s'est traduite par un manque criant d'investissement dans les infrastructures et en l'occurrence aussi dans les services d'urgence ces dernières années. Deuxième point, au regard des résultats, les partis les moins pro-européens ne participeront pas au prochain gouvernement. D'une part, il y a une sorte de cordon sanitaire pour l'instant autour du parti d'extrême droite de l'AfD, dont il faudrait rappeler qu'à l'origine, c'était un parti moins d'extrême droite qu'un parti souverainiste anti-européen qui, sur fond de la crise de l'euro, voulait surtout éviter que l'Allemagne paye, comme il disait, pour le marasme économico-financier de la Grèce. Elle ne jouera aucun rôle dans le prochain gouvernement. Elle est actuellement effectivement en recul de 2 points, mais vous l'avez dit, il y a quand même des points de vigilance puisque en Saxe et en Thuringe, c'est le premier parti et ces 2 régions risquent, si on y prend garde, de devenir des véritables bastions. L'autre parti un peu plus eurosceptique, encore que pas véritablement eurosceptique, mais contre l'Europe libérale telle que se donne à voir, c'est la Linke, donc la gauche radicale, qui est en net recul, qui a, avec son faible score de 4,9%, aucune chance en fait de rentrer au gouvernement puisqu'une coalition entre sociodémocrates, Verts et Linke est mathématiquement impossible. Donc, restent les autres partis et la coalition qui sera amenée à gouverner sera nécessairement transbord, démocratique, et elle alliera par ordre, à mon avis, décroissant de probabilité, sociodémocrates, verts et libéraux, ou alors, deuxième possibilité, conservateurs, verts et libéraux, ou encore une nouvelle grande coalition, SPD conservateur, qui me paraît l'option la moins vraisemblable. À des degrés divers, ces 3 partis, donc quelle que soit la coalition qui ressortira, ont tous contribué par le passé à la construction européenne et ils sont tous foncièrement favorables. Néanmoins, chacun a ses réticences quant à des projets européens. Nous y reviendrons sans doute. 4e point, en tout état de cause, et ne serait-ce que par nécessité, le couple franco-allemand continuera de fonctionner. À la faveur de presque tout changement de gouvernement, que ce soit en France, en Allemagne, on a eu des tentations d'éviter ce carcan, n'est-ce pas? Mais à la première crise venue, finalement, la première crise à surmonter, qu'elle soit internationale, européenne, qu'elle soit financière ou dernièrement sanitaire, le couple franco-allemand revient au galop. J'ajoute que le président Macron a pris les devants et a reçu à l'Élysée tant Olaf Scholz du SPD que Armin Laschet de la CDU. Quant à la question de savoir si, après le départ de Mme Merkel, l'Allemagne sera plus active pour une réforme de l'Union européenne, que ce soit les règles de fonctionnement, que ce soit l'intégration fiscale ou sociale, que ce soit la défense européenne ou d'autres sujets, cela dépendra, je pense, avant tout de ce à quoi aboutiront les négociations autour du prochain accord de gouvernement. Là aussi, nous y reviendrons certainement. Je m'arrête là pour ne pas empiéter sur le temps de parole de mes camarades et du public. Merci. Ja, vielen Dank für Ihre Einschätzung, Mr. Dutzlaff. Wir wissen ja auch noch nicht in Deutschland, wie es weitergehen wird. Wir sind ja da auch in großen Verhandlungen, verfolgen das auch. Wir verfolgen das ja auch als Deutsche sehr aktiv. Ich möchte gerne noch mal das Publikum auffordern, an der Umfrage teilzunehmen, bevor wir zu Frau Gebhardt kommen, die auch gerne noch ihre Einschätzung an uns geben kann. Die Umfrage würde ich dann gleich schließen und vielleicht die Ergebnisse der Umfrage als Auftakt für die nächste Runde dann nutzen. Frau Gebhardt, wie geht es Ihnen mit dem Sieg oder mit dem doch sehr erfolgreichen Abschneiden der Sozialdemokraten in Deutschland? Sie sind ja Mitglied der sozialdemokratischen Fraktion im Europäischen Parlament und vertreten dort auch die SPD. Ich hoffe, Sie hatten am vorletzten Sonntag sehr gute Laune.
Ja, vielen Dank für die Einladung, hier dabei zu sein. Und ich finde es wunderschön, dass Sie diese gemeinsame Veranstaltung gestalten. Und natürlich habe ich mich sehr gefreut, denn vor 2 Monaten hätten wir noch nicht denken können oder gewagt zu denken, dass Olaf Scholz und die SPD die meisten Stimmen bekommen in der Bundesrepublik Deutschland. Aber vielleicht darf ich eines vorab sagen, weil da hat mich Herr Bütow gerade noch einmal daran erinnert. Ich war gestern im Gespräch mit ungefähr 50 jungen Leuten, Schüler, Schülerinnen und Auszubildende. Und es war ganz interessant zu sehen, sie waren freiwillig zur Veranstaltung gekommen. Also ich habe nämlich die Veranstalter gefragt, mussten sie kommen oder nein, sie sind freiwillig gekommen. Und ich fand es sehr schön, dass es so viele waren, die in einem kleinen Ort eigentlich sich über Europa unterhalten wollen. Und da habe ich auch gefühlt, dass es junge Leute durchaus gemerkt haben, dass Europa jetzt ganz wichtig ist, gerade für die Themen, die sie besonders interessieren, wie Klimaschutz, wie Migrationsfragen. Das war ein sehr großes Thema. Und eben auch die Zusammenarbeit in der Europäischen Union. Und ich denke, das, was Herr Dubslav jetzt sehr, sehr schön analysiert hat, stimmt vollkommen. Die 3 Parteien oder 4 Parteien, die jetzt in Frage kommen für eine Koalition, sind alle 4 Parteien, die proeuropäisch sind. Und alle haben auch ganz klar zum Ausdruck gebracht, dass die Zusammenarbeit mit Frankreich eine wichtige Zusammenarbeit ist. Und in einer der Runden im Fernsehen wurden ja auch die 3 Kandidierenden, Herr Laschet, Frau Baerbock und Herr Scholz gefragt, welche Hauptstadt werden Sie als erstes besuchen, wenn Sie Kanzlerkandidatin oder Kanzlerkandidat wird? Olaf Scholz und Herr Laschet haben gesagt Paris. Nur Frau Baerbock hat gemeint Brüssel. Ja? Also mich als Europäerin und als Deutsch-Französin haben alle 3 Antworten natürlich sehr gefreut, weil es tatsächlich sehr, sehr wichtig ist für die Europäische Union, dass eine gute, positive Zusammenarbeit zwischen Frankreich und Deutschland da sind. Das hat sich immer wieder bewährt, dass wenn diese 2 Staaten, die sehr, sehr unterschiedliche politische Herangehensweise, in vielen Fragen auch sehr unterschiedliche Philosophien verfolgen. Ich denke da an Verteidigungspolitik zum Beispiel, wo wir also wirklich nicht weiter auseinander sein können, als wir auseinander sind, dass wenn in diesen Fragen, die äußerst wichtig sind, Deutschland und Frankreich sich zusammenfinden, zusammenraufen können, dann tatsächlich auch eine Lösung da ist für die Europäische Union. Man darf allerdings nicht den Fehler machen, zu sagen, naja, die 2, die machen es und die anderen sollen folgen. Das wäre sehr kontraproduktiv. Aber das ist eine der ganz großen Lehren, die uns die Geschichte bis uns gegeben hat, weil eben diese 2 Staaten von der Struktur, von der politischen Tradition, von den politischen Philosophien heraus sehr, sehr, sehr unterschiedlich sind und deswegen eben auch das Zusammenfinden von Lösungen dann tatsächlich etwas Positives für die Europäische Union bedeuten kann. Vielen Dank, Frau Gebhardt, für Ihr Statement. Ich möchte zurückkommen zur Umfrage. Ich hoffe, die Bundesteilnehmer haben auch abgestimmt oder abstimmen können. Wir sehen hier ein relativ ausgeglichenes Ergebnis, also ein sehr optimistisches mit guten Perspektiven für die deutsch-französischen Beziehungen nach der Wahl. Etwas, was Sie ja auch gesagt haben, und zum anderen auch eine gewisse Kontinuität, was auch der Herr Bütow am Anfang etwas betont hat, dass sich da nicht so viel ändern wird. Das ist im Prinzip ein sehr interessantes Ergebnis und stimmt mich auch hoffnungsfroh, dass die nationalen Interessen doch nicht so stark gesehen werden, beziehungsweise dass man doch immer noch von dem positiven europäischen Impuls ausgeht. Freut mich sehr. Ich würde gerne dem Herrn Bütow eine nächste Frage stellen, und zwar auch vielleicht eine leicht indiskrete Frage. Herr Bütow,
Wie schätzen Sie das ein? Aus meiner deutschen Perspektive gehen wir in eine Regierungsverhandlung, wir gehen in Haushaltsverhandlungen, wir gehen in unsichere Haushaltsplanungen im nächsten Jahr. Wie schätzen Sie das für Ihr Haus ein, für das Deutsch-Französische Jugendwerk? Haben die Wahlergebnisse tatsächlich einen Einfluss auf die Programme, beziehungsweise auch die Frage in Frankreich gerichtet, inwieweit spielt die Präsidentielle in Frankreich im nächsten Jahr eine Rolle für Sie? Das ist überhaupt keine indiskrete Frage, sondern das ist eine ganz grundsätzliche Frage, welche Bedeutung hat die deutsch-französische Jugendbegegnungsarbeit für beide Regierungen. Und wir sind sehr froh und dankbar, dass wir mit dem Vertrag von Aachen 2019 haben wir eine signifikante Erhöhung der Regierungsbeiträge erhalten. Und das war ein starker Rückenwind. Wir konnten auch weiterhin mit starkem Rückenwind durch diese Krise segeln, können das auch aktuell. Wir konnten im Rahmen unseres Corona-Krisenmanagements, das viele unserer Partner sehr stark getroffen hat, weil einfach projektbasierte Finanzierungsmodelle für Jugendbegegnungen nicht funktioniert haben während der Pandemie und man auch einen Moment brauchte, um einfach digitale und hybride Formate zu entwickeln und junge Menschen damit auch via Bildschirme zu erreichen. Aber konnten wir im Sommer diesen Jahres einen Wiederaufnahmeplan entwickeln, den unser Verwaltungsrat einstimmig verabschiedet hat, unter Federführung des BMFSFJ und des französischen Bildungs- und Jugendministeriums, die beide den Vorsitz des DFJ-Verwaltungsrates innehaben. Und hier können wir mit einem Budget von 10 Millionen Euro bis Ende 2023 Jugendbegegnungen hoffentlich da wieder hinbringen, wo sie einmal vor der Pandemie waren, aber auch innovativ neue Themen setzen. Ich habe das schon erwähnt, politische Bildungsarbeit, Demokratie stärken, Nachhaltigkeit, aber auch zum Beispiel Sport spielt für uns immer wieder eine ganz große Rolle, weil wir da auch Jugendliche erreichen, die es nicht so einfach haben, die vielleicht auch kein Französisch oder Deutsch sprechen und die uns im DFJW aber ein Herzensanliegen sind. Denn das Franco-Allemand ist ja nicht nur für jene da, die vor Bildschirmen sitzen und eine Krawatte tragen, so wie ich heute, sondern eben auch für junge Menschen, für die auch Europa eine echte Chance sein soll. Und vor diesem Hintergrund, das ist unsere große Hoffnung natürlich. Ich habe gesagt, dass ja, es sicherlich viel Kontinuität geben wird im Franco-Allemand, aber angesichts der historischen Herausforderungen, die wir in Europa vor Augen haben und damit auch in Deutschland und Frankreich, insbesondere was die junge Menschen angeht, brauchen wir sicherlich noch eine Stärkung auch der internationalen Jugendarbeit. Da geht es auch nicht nur um Deutschland und Frankreich. Wir brauchen auch mehr Austausch mit Polen, wir brauchen mehr Austausch mit Griechenland, wir brauchen mehr Austausch mit Israel, wir brauchen mehr Austausch mit dem Maghreb, wir brauchen mehr Austausch mit den Staaten des westlichen Balkans, denn wir sehen auch vor dem Hintergrund unserer eigenen begleitenden wissenschaftlichen Arbeit, die wir seit den 70er Jahren hier bei uns im Haus auch anbieten, dass Austausch ist biografieprägend. Junge Menschen, die, auch wenn es nur 1 oder 2 Wochen sind, aber die Erfahrungen machen, in einem gekreuzten Blick in die Perspektive des anderen zu schlüpfen, in einer Gastfamilie zu leben, die Sprache des anderen zu erfühlen, zu erahnen, das verändert Biografien, das ist eine echte Chance für Bildung, für Berufseinstieg. Und wenn man sich die Zahlen anschaut, wir haben nur 1/4, und da rede ich nur von Deutschland, nur 1/4 junger Menschen vor der Pandemie konnten wir mit einer solchen internationalen Austauscherfahrung sozusagen fördern. Und da rede ich nicht nur von Deutsch-Französisch, sondern alle Förderprogramme, Erasmus, DFJW, DPJW und alle anderen Akteure zusammen. Und das bei einer sehr hohen Anzahl an jungen Menschen, die sehr gerne so eine Austauscherfahrung machen möchten. Das sind 3/4, knapp 65%. Und das heißt, wir haben hier noch einen großen Auftrag vor uns, nämlich, dass wir noch mehr Europa in die Lebenswelten, in die Biografien von jungen Menschen bringen müssen. Herr Buteau, j'aimerais bien rebondir sur quelque chose qu'Evelyne Gebhardt a dit, les grandes différences entre nos deux pays. Et je le vis aussi quotidiennement étant allemand en France. Il y a des différences fondamentales entre nos deux pays et souvent, si nos deux pays sont d'accord, une grande majorité d'autres pays dans l'Union européenne suivent.
Votre mission à l'OFAGE, c'est justement de rapprocher les citoyens, et notamment les jeunes. Est-ce que vous avez l'impression que vous réussissez bien cette mission à travers l'approchement linguistique, l'apprentissage des langues, les rencontres des jeunes? De quelle manière l'OFAGE contribue à rapprocher justement nos pays, à faire connaissance? Peut-être 2-3 exemples pour nos auditeurs. Merci pour votre question pertinente. Ich antworte mit einer Zahl oder mit 2 Zahlen und werde versuchen, auch noch konkrete Beispiele zu geben. Das DFJW fördert in einem normalen Jahr ohne Pandemie bis zu 200.000 jungen Menschen, die an einem Austauschprogramm teilnehmen. Und das gemeinsam mit mehr als 8.000 Partnern. Das heißt, seit 1963 mit dem Élysée-Vertrag, mit dem Aachener Vertrag bestärkt, ist das DFJW eine internationale Organisation für Kinder und Jugendliche, die aber ohne unsere Partner nur eine schöne Idee auf einem sehr schönen Blatt Papier wäre. Und das heißt, das DFJW ist nicht nur ein Akteur, der diesen Verständigungsgedanken praktiziert, sondern wir sind im Wesentlichen eine Förderinstitution, die auch durchaus selber Projekte entwickeln, aber die das befähigen, was aus der Zivilgesellschaft, aus dem Bildungsbereich, aus den Kommunen, ich denke zum Beispiel auch an Städtepartnerschaften, an Projektideen entwickelt wird, und die dürfen wir dann unterstützen. Und vor diesem Hintergrund konnte das DFJW seit 1963 weit über 9,3 Millionen junge Menschen erreichen. Dazu gehört zum Beispiel auch Matthias Maurer, der Astronaut, der demnächst an der Seite von Thomas Piquet im Weltall uns zuwinken darf und wissenschaftliche Forschung betreibt, der mal an einem DFJW-Programm teilgenommen hat. Aber das ist nur eine von vielen Biografien. Die Programme, die wir anbieten, sind bunt wie ein Blumenstrauß. Das hat uns im Übrigen in der Pandemie auch sehr geholfen. Das heißt, wir unterstützen zum Beispiel Individualaustauschprogramme, Voltaire und Sauzet, mehrmonatige Aufenthalte in Gastfamilien. Wir unterstützen den klassischen Jugendaustausch, also ein Sportverein reist zum Beispiel im Rahmen einer Drittortbegegnung an einen Ort in Frankreich und trifft hier einen Sportverein aus Frankreich. Oder drittens jetzt auch gerade im Rahmen der großen Bedeutung des Themas Klimaschutz bieten wir auch Ausschreibungen an, auf die man sich bewerben kann, zu Themen wie Klimaschutz, wie Europa, wie Digitalisierung oder auch kleine Projekte, die wir unbürokratisch und möglichst niedrigschwellig fördern möchten. Denn das ist unsere Aufgabe, dass wir tatsächlich die Projekte, die in der Zivilgesellschaft entstehen, unterstützen. Les chiffres sont impressionnants. Merci beaucoup, Monsieur Buteau. Et nous aussi, dans les Maisons de l'Europe, on profite beaucoup de vos actions et soutiens. Donc, c'est formidable. Monsieur Dubslav, en France aussi, bientôt, il y a une élection présidentielle au mois de mai l'année prochaine. Je me rappelle très bien quand Emmanuel Macron a été élu en France en 2017, il a proposé tout un catalogue d'actions européennes à tous les partenaires, mais notamment, je dirais, aux partenaires allemands, parce que c'est quand même le premier partenaire économique dans l'Union européenne. On n'avait pas vraiment l'impression qu'Angela Merkel a pris cette main qui a été proposée par le président français. Qu'est-ce que vous attendez maintenant, Monsieur Dubslav, de cette nouvelle coalition? Est-ce que ça serait un gouvernement affaibli par rapport aux relations franco-allemandes puisqu'il y aura 3 partis? Qu'est-ce que vous attendez? Parce que les propositions sont là, les enjeux sont là, il faut agir. Evelyne Gebhardt a parlé du climat, de la défense. Comment il va faire face, ce gouvernement allemand, selon vous? Merci, c'est une excellente question. Je vais quand même commencer par faire une remarque que j'ai rarement vue, que ce soit dans la presse française ou allemande.
les propositions que le président Macron a adressées à l'Europe et tout particulièrement effectivement à l'Allemagne, il les a faites en fin septembre 2017, c'est-à-dire juste après une semi-défaite quand même d'Angela Merkel, qui a été bien sûr reconduite, on est d'accord, mais qui avait perdu, il faudrait que je vérifie, mais 7 ou 8% par rapport à l'élection précédente. Première chose. Deuxième chose, c'était le moment où l'AfD faisait une entrée fracassante dans le Bundestag et avait quand même choqué non seulement le paysage politique allemand, mais aussi international et français tout particulièrement. Je pense que d'une certaine manière, la non-réponse d'Angela Merkel est aussi le fruit d'un acte qui n'est pas vraiment amical de la part de Macron, parce que je pense qu'il a vraiment visé Madame Merkel à un moment où elle était relativement affaiblie. Et effectivement, du coup, Angela Merkel n'a pas donné suite aux propositions de Macron. Je vais les rappeler peut-être très brièvement. Donc, il y avait plusieurs points. Le premier, c'était une intégration plus forte selon un principe d'une Europe à plusieurs vitesses, avec la création d'un marché véritablement commun franco-allemand avec des règles qui s'appliqueraient communément aux deux pays. Il y avait la proposition de créer un budget de la zone euro avec un ministre des Finances pour la zone euro. Il y avait des mesures contre le dumping fiscal et social, et il y avait enfin des questions de souveraineté européenne, à savoir effectivement des questions de défense commune, des questions de protection des frontières et politique d'asile commune, une nouvelle politique agricole commune en vue d'assurer la souveraineté alimentaire, et enfin le développement d'outils informatiques pour être moins dépendant des Américains et des Chinois. Pour ce qui est du prochain gouvernement, si on part du principe qu'on aura bel et bien une coalition sociodémocrate, verts et libéraux, je pense que, alors je le rappelle, ces trois partis sont pro-européens et vraiment pro-européens, et il y a tout à fait des points sur lesquels ils sont d'accord, par exemple l'adoption de la majorité qualifiée en matière de politique étrangère européenne ou l'augmentation de l'autonomie stratégique de l'Europe. Encore faudrait-il que les pays européens se mettent d'accord sur comment organiser une telle armée. Et Madame la députée l'a rappelé, sur les politiques de défense, la France et l'Allemagne ne sauraient être plus opposées. Donc ça, ce n'est pas gagné. Mais le principe, effectivement, les trois parties sont d'accord. Là où le bas blessera plus, à mon avis, ça sera du côté des libéraux qui veulent se poser absolument comme le parti de l'équilibre financier. Et après l'abandon de l'équilibre financier sous le mandat de Scholz récemment, sur fond de crise du Covid. Autrement dit, le FDP ne sera pas pour permettre par exemple, je vais prendre ça autrement, la France espère que le pacte de stabilité qui a été momentanément levé jusqu'à 2023, la France aimerait que ce pacte de stabilité reste inactif, si vous voulez. Il m'étonnerait beaucoup que le FDP y donne son accord. Je pense que le plan de relance Macron-Merkel auquel nous avons assisté récemment en mai dernier, c'était une exception absolue. Ça voulait dire que en fait, la Commission européenne faisait un emprunt pour tous les pays. C'est ça, jusque-là, l'Allemagne n'en voulait absolument pas. Elle ne voulait pas mutualiser la dette. Je suis assez persuadé que le FDP aura beaucoup de mal à continuer une telle politique. Là où je pense que les sociodémocrates et les écologistes seraient plus arrangeants. Après, encore une fois, il faudra voir ce qu'ils mettront dans le contrat de coalition et ce qu'ils décideront effectivement. Mais voilà, on ne peut pas en dire tellement plus pour l'instant. Vielen Dank. Das war eine gute Überleitung zu Frau Gebhardt. Ob sie das auch so sieht, werde ich sie gleich fragen. Zunächst möchte ich aber das Publikum bitten, im Chat gerne noch Ihre Fragen an das Podium stellen zu können. Wir haben bislang da sehr viele technische Fragen gehabt, aber noch keine inhaltlichen. Wir können da aber auch gerne darauf eingehen im weiteren Verlauf der Diskussion. Ich möchte mich nochmal entschuldigen, dass die Dolmetscherrollen vertauscht waren sozusagen, dass Sie auf dem französischen Kanal das Deutsche gehört haben und auf dem deutschen Kanal das Französische. Aber so ist das nun mal mit deutsch-französischen Beziehungen. Manchmal gibt es da auch kleine Missverständnisse. Frau Gebhardt,
Sehen Sie das auch so, dass die neue Regierungskoalition einen anderen Weg fahren sollte in Bezug auf die deutsch-französischen Beziehungen? Beziehungsweise, was wären auch Ihre 3 konkreten Wünsche als französischstämmige Europaabgeordnete in Deutschland, Ihre 3 konkreten Wünsche an eine deutsche Europapolitik? Ich sage jetzt bewusst Europapolitik. Danke. Sie müssten bitte noch Ihr Mikro anstellen. Moment, man hört Sie nicht. Du kannst sie auffordern? Ja, ich versuche das. Moment. Wie? Ich habe sie jetzt hier stumm geschalten, dummerweise, aber ich kriege sie nicht wieder. Leipzig a coupé la parole à la députée européenne. Oui, maintenant on n'entend plus personne. Christian, toi aussi, ton Mikro est coupé. Entschuldigung, Frau Gebhardt, Sie müssten jetzt widersprechen können. Schalten Sie bitte Ihr Mikro ein, Frau Gebhardt. Jetzt. Ja. Geht das jetzt? Ja. Wunderbar, ja. Entschuldigung. Irgendjemand hatte mir auch den Button weggemacht. Ich konnte dann gar nichts mehr machen. Okay, Dankeschön. Sie haben ja da jetzt gerade eine unheimlich schwierige Frage gestellt, aber vorher möchte ich vielleicht auch auf etwas eingehen, was Herr Dubslav gesagt hat, weil das auch ganz wichtig ist. Ich glaube, er hat recht, dass der Zeitpunkt, den Macron gewählt hatte, nicht ganz nett war, der deutschen Kanzlerin gegenüber. Aber es gab durchaus andere Gelegenheiten, wo Frau Merkel hätte antworten können und antworten müssen. Zum Beispiel, als Macron den Karlspreis erhalten hat und auch eine sehr gute Rede gehalten hat und eben auch über europäische Souveränität. Und ich war ganz gespannt, was Frau Merkel darauf antworten würde. Und sie hat gar nicht geantwortet. Ja, sie hatte die Laudatio und hat nur den Lebensweg, den Werdegang von Macron vorgetragen. Ich war total verdutzt, einfach verdutzt. Und ich habe gedacht, das geht eigentlich nicht in den deutsch-französischen Beziehungen, dass so ein Nicht-Miteinander-Reden in solch einer Gelegenheit, die so europäisch ist, da ist. Also da war ich dann schon verärgert auch auf Frau Merkel, weil ich denke, da war eine verpasste Chance, etwas voranzubringen. Ja, was wünsche ich mir an europäischen Politik von einer deutschen Regierung? Ich wünsche mir, dass tatsächlich das, was wir angefangen haben mit dem Wiederaufbauplan, der ja auch ein Werk nicht nur von Merkel, sondern auch von Olaf Scholz war, dass dieser Wiederaufbauplan auch wirklich mit Leben gefüllt wird und als Ausgangspunkt für eine neue Art der Wirtschaftspolitik in der Europäischen Union bedeutet. Eine ganz wichtige Frage, die eben auch eine solidarische Politik bedeutet, die wir so in der Wirtschaftspolitik in den letzten Jahren nicht hatten. Ein weiterer Punkt ist, dass wir uns zusammenraufen müssen in der Europäischen Union. Und ich erwarte auch eine Antwort der Bundesregierung dazu, wie wir auf die Frage eingehen, wie stellen wir uns auf in der globalen Politik. Wir haben ja gesehen, welche Probleme es gegeben hat mit Afghanistan. Die USA gehen raus und dann müssen die Europäer auch raus, weil sie so abhängig sind von der Politik der USA, dass wir eine unabhängige Politik gestalten. Und das Dritte, was ich mir sehr wünsche, und das ist dann auch eine Aufgabe innerhalb der Europäischen Union, dass die Fragen der Rechtsstaatlichkeit, der Grundrechte Top-Thema werden, damit diese auch wirklich auch ein Vorbild für die Bürger und Bürgerinnen da sind. Denn es hat viel zu lange gedauert, was das zugelassen wurde, was in Polen, Ungarn alles geschehen ist, mit einem Punkt, in dem wir kein Zurückgehen mehr haben, außer dass zum Beispiel Klara Dobrev, die wahrscheinlich
die Oppositionskandidatin gegen Orban sein wird, gesagt hat, das Einzige, was wir machen können, wenn ich gewinne, ist, dass wir eine neue Verfassung beschließen, zusammen mit den Bürgern und Bürgerinnen, weil eine Zweidrittelmehrheit im Parlament zu haben und all das wieder zurechtzubiegen, was inzwischen Orban gemacht hat, wird eben nicht möglich sein. Also das sind die 3 Fragen, die mich ganz besonders auch angehen, an denen ich erwarte, dass da auch in Zukunft etwas Positives auch aus der deutschen Bundespolitik kommt. Bon, c'est un joli programme. Merci pour vos 3 souhaits très concrets. J'aimerais me retourner vers nos auditeurs. Nous avons une 50aine de personnes avec nous. C'est très, très bien. N'hésitez pas à poser vos questions. Dans le chat, vous avez la possibilité. C'est une occasion assez rare d'avoir des tels experts avec nous. J'aimerais aussi profiter d'une deuxième enquête. Christiane, si tu peux bien poser la question. À tous les auditeurs, vous aurez la possibilité de voter. Est-ce que vous pensez que le futur couple franco-allemand jouera un rôle pionnier dans la politique climatique, dans le combat du changement climatique, notamment Madame Gebhardt, on en a parlé. C'est pour la première fois que le Parti des Verts, depuis un certain nombre d'années, participera certainement au gouvernement. Donc, est-ce que vous attendez un rôle pionnier de ce nouveau gouvernement? Il y a parfois cet écho, là de nouveau, maintenant c'est bon. Bon, c'est peut-être un problème technique. Voilà. Donc, voilà, la question est en cours, on vous laisse répondre. Et pendant cela, j'aimerais poser une autre question, justement. À M. Dübslav, les Volksparteien, les grands partis, CDU, SPD, sont un peu en perte de vitesse, comme presque partout dans les démocraties occidentales. Et comment jugez-vous le fait qu'il faudrait désormais associer un 3e parti à gouverner? Et voilà, est-ce que vous pensez que ça serait un facteur d'instabilité, ce qui est quand même quelque chose que les Allemands n'aiment pas du tout? Alors, merci beaucoup à nouveau pour cette... Là aussi, c'est une très belle question. Alors, effectivement, hein, si on prend comme Volkspartei, donc Volkspartei, la définition de Volkspartei, elle est double. Vous avez d'une part un côté quantitatif, c'est-à-dire que c'est un parti qui doit recueillir suffisamment de voix au scrutin. C'est aussi des partis de masse, au sens où vraiment une très large base. Et d'un point de vue qualitatif, ce sont des partis qui s'adresse à l'ensemble de la société, à l'ensemble des couches sociales. Quand on regarde les résultats de ces dernières décennies, effectivement, on ne peut pas s'empêcher de voir que le SPD, qui a très nettement gagné les dernières élections, on est bien d'accord, ce n'est que la 3e fois que le SPD sera le premier parti, le premier groupe parlementaire au Bundestag, mais il n'en reste pas moins qu'avec 25%, c'est un score que le SPD avait déjà fait il y a 8 ans, et à l'époque, c'était le chant du cygne. Hein, on disait, mon Dieu, le SPD est perdu. Depuis, la CDU a massivement perdu aussi, et on se retrouve aujourd'hui dans une situation où aucun parti ne dépasse les 26%. Néanmoins, ces 2 grands partis, et en fait ces 3 quand même aussi, puisqu'il ne faut pas oublier la CSU en Bavière, demeurent des partis de Volkspartei au sens où ça reste quand même les premiers partis, premièrement. Deuxièmement, ce sont les partis qui ont, la CDU à environ 450 000 adhérents, le SPD un peu plus, à peu près 500 000. Ce sont quand même encore des partis de masse. Après, la question de savoir si 3 partis, ça donnera de la stabilité ou non, c'est une bonne question. Je pense que, en l'occurrence, ça ne posera pas forcément problème dans la mesure où, de toute manière, il faudra que les partis fassent des compromis. Et les partis allemands ont l'habitude de faire des compromis, beaucoup plus qu'en France. Du coup, je pense que ça peut marcher. Ça peut marcher s'ils négocient un contrat de coalition, ce qu'ils feront, auquel ils se tiennent.
dans les dernières législatures, on a plusieurs fois eu des crises gouvernementales où on disait la coalition n'ira pas jusqu'au bout du mandat. Et en fait, si elle va jusqu'au bout du mandat, parfois certains espéreraient peut-être que ce ne soit pas le cas, mais il y a quand même une vraie stabilité en Allemagne. Les partis sont quand même ce qu'on appelle staatstragend. En allemand, c'est difficile à traduire. Ce sont quand même les partis qui peuvent être amenés à gouverner, et j'inclus décidément aussi CDU et CSU. Ce sont tous des partis de gouvernement, ce sont tous des partis qui mettent en général quand même les intérêts de l'État avant les leurs. Merci. Nous avons justement le résultat de notre petite enquête. Bon, ce n'est pas très étonnant. 71% des auditeurs pensent que l'Allemagne et la France doivent jouer un rôle pionnier dans la politique climatique. Monsieur Buteau, les Maisons de l'Europe travaillent aussi beaucoup avec le programme Erasmus. Dans la nouvelle génération Erasmus, il y a un forfait vert, c'est-à-dire pour les déplacements, on peut recevoir un peu plus d'argent si on fait preuve de voyager d'une façon écologique. À l'OFAGE, tant que je sache aussi, le changement climatique est un rôle important. Est-ce que ça se traduit aussi par vos actions, par les fonds? Est-ce qu'il y a des exemples concrets pour le développement durable, pour justement répondre à cette attente de nos éditeurs aussi, que nos deux pays jouent un rôle pionnier? Vielen Dank für die Frage. Wir bieten im Deutsch-Französischen Jugendwerk beispielsweise im Rahmen von einer Ausschreibung Der Planet in deinen Händen die Möglichkeit an, zum Thema Nachhaltigkeit und Klimaschutz sich im Rahmen von Jugendbegegnungen zu beschäftigen. Wir sind aktuell dabei, eine Charta der umweltfreundlichen Mobilität zu entwickeln. Für uns ein sehr wichtiges Thema. Wir durchlaufen aktuell eine Richtlinienreform. Und es ist uns natürlich auch ein Anliegen, dass wir Nachhaltigkeitsziele in der Art und Weise, wie wir Mobilität fördern, berücksichtigen. Und drittens, das ist auch unglaublich wichtig in der Zusammenarbeit mit Partnern im Bereich der europäischen Jugendbegegnungsarbeit, dass wir uns immer wieder auch um die Fachkräfte kümmern, die ja schließlich jene sind, die Jugendbegegnungen didaktisieren, organisieren und das Vertrauen junger Menschen genießen. Und hier bieten wir schon seit geraumer Zeit Aus- und Fortbildungen an zum Thema Klimaschutz und Nachhaltigkeit. Lassen Sie mich aber nochmal auf vielleicht auch die vorherige Frage und diese Frage miteinander verknüpfen. Ich denke, dass die Diskussion zum Thema Volksparteien nicht unbedingt zielführend ist. Das, was, sage ich auch als Politikwissenschaftler, was wir im Blick behalten sollten immer wieder, ist zumal angesichts auch der Wahlerfolge, die wir ja in manchen Bundesländern noch haben, ich denke jetzt an Mecklenburg-Vorpommern, wo knapp 40% eine Partei gewählt haben, also wo ohne jeden Zweifel auch der alte Begriff der Volkspartei noch hier für die SPD anzuwenden ist. Aber wir sind ja schon in der Dynamik unseres politischen Systems insofern in einen neuen Prozess gekommen, als dass wir nicht mehr nur einthematische Parteien haben, sondern dass auch die übrigen Parteien, die zuvor nicht als Volksparteien definiert wurden, aber tatsächlich auch eine diverse Zusammensetzung haben in ihrer Mitgliederstruktur, aber auch in ihrer Wählerstruktur und durchaus auch viele verschiedene Themen anbieten. Und wir sehen das hier auch beim Thema Klimaschutz. Das ist ein Anliegen tatsächlich der Parteienlandschaft, der demokratischen Parteienlandschaft in Deutschland wie auch in Frankreich. Und das ist tatsächlich, denke ich, jetzt auch für die kommenden Wochen und Monate und Jahre, die vor uns liegen, ganz entscheidend, dass hier auch Deutschland und Frankreich, ich sehe das auch an der Frage im Chat, vorangehen bei diesem Thema, das Soziale, das Intergenerationelle verbinden, aber eben auch Wissenschaft ernst nehmen, damit das Vertrauen in Demokratie und in Entscheidungsstrukturen auch bei jungen Menschen erhalten bleibt. Denn wenn wir uns um dieses Thema nicht angemessen kümmern, wenn wir nicht im Rahmen von deutsch-französischen Ministerräten zum Beispiel dieses Thema immer mehr und immer wieder auf die Agenda setzen, wenn wir hier nicht harmonisieren und stärker tatsächlich diese Jahrhundertherausforderungen meistern, dann haben wir keine gute Aufgabe erfüllt. Merci. J'aimerais reprendre une question du chat. Il y a de plus en plus de questions. Il nous reste à peu près une petite dizaine de minutes. Madame Gebhardt, il y a une question. Pensez-vous que l'Allemagne et la France se rapprocheront
en matière d'environnement. Il y a même des exemples, Nord Stream 2, le nucléaire en France, etc. Est-ce que vous pensez que l'Allemagne et la France peuvent se rapprocher davantage en matière d'environnement? Das wird wahrscheinlich eine der ganz schwierigen Fragen, weil die Politik und die Bürger in Deutschland sind sehr skeptisch der Atomkraft gegenüber, ganz anders als die französische Bevölkerung. Das ist ein Thema, an dem es keine Möglichkeit gibt des Zusammenkommens. Das ist einfach so. Das liegt schon fast in den Genen, würde ich sagen. Fast übertrieben, aber schon fast. Das liegt auch an den sehr unterschiedlichen Diskurs, den es in Deutschland und Frankreich darüber gegeben hat in der Vergangenheit. Es wird auch allerdings, denke ich, gibt es durchaus Themenbereiche, wo es vielleicht möglich ist. Ich weiß nicht, ob es möglich ist, aber vielleicht ist es möglich, wenn wir andere Ressourcen wie Sonne, Wind und solche Sachen anschauen und da uns überlegen, wie wir diese Ressourcen besser benutzen können. Ich weiß auch, dass zum Beispiel zwischen Frankreich und Spanien auch Versuche von Zusammenarbeit über die Pyrenäen hinweg und da mal zu schauen, welche Möglichkeiten gibt es. Wie kann man eventuell auch in den afrikanischen Staaten eine Industrieentwicklung gestalten, in denen auch gemeinsam auch eine bessere Politik der Energiegewinnung über Sonne und solche Sachen. Da könnte ich mir vorstellen, dass wir zusammenkommen können. Dann gibt es natürlich die Frage, habe ich im Chat auch gesehen, mit Nord Stream 2. Da gibt es sehr weit auseinandergehende Vorstellungen. Tatsache ist, dass Nord Stream 2 jetzt fertig ist. Ja? Und diese Investitionen jetzt in den Wind zu schlagen, das wird man eigentlich niemand, egal wie man dazu steht. Ich bin ehrlich gesagt selber auch ein bisschen skeptisch dem gegenüber gewesen. Aber egal wie man dazu steht, die Investitionen, die da gemacht worden sind, sind gemacht worden. Und da geht es eben jetzt darum, die richtigen Verträge mit Russland zu machen. Also das denke ich, um zielführend damit umzugehen. Nur zu sagen, das wollen wir nicht und da kaufen wir nichts, das wird es eben nicht möglich sein. Und wir merken ja auch, dass Strom, das Gas, das alles zurzeit auch teurer wird. Wir sprechen auch im Parlament viel über die kommende Armut, was diese Frage angeht. Und da müssen wir schauen, dass wir die Ressourcen, wo sie eben da sind, auch versuchen zusammenzubringen und da vernünftige Antworten zu geben. Also da denke ich, ist vielleicht auch ein Ausgangspunkt einer Diskussion, die man zusammenführen kann. Es wird nicht einfach sein, ja. Das ist nie einfach. Aber ich glaube, es gibt Punkte, in denen man zusammenkommen kann. Andere Punkte, wie gesagt, Atomkraft oder so. Da kommt ich nicht zu sagen. Das wird schwierig. Oui, très bien. Peut-être encore un lien vers une autre question qui est arrivée juste après. Justement, l'Allemagne ne veut plus de centrales nucléaires. Comment pourra-t-elle également sortir? Je ne vous entends plus. Michael, kannst du noch mal dein Mikro anschalten? Jetzt? C'est bon? Oui. Oh, la technique, mon Dieu. Justement, Madame Gebhardt, une autre question. L'Allemagne ne veut plus de centrales nucléaires. Comment pourra-t-elle sortir d'ici 15 ans aussi des centrales électriques à combustible fossile? C'est une autre question dans le chat. Oui, ja, Entschuldigung, ich habe ja versprochen, dass ich Deutsch spreche. Ich wollte jetzt fast Französisch antworten. Ja, also
Es gibt ja andere Ressourcen, die es durchaus gibt, wie Sonne, Wind und andere. Und da gibt es eben auch diese Offshore-Plattformen in der Nordsee zum Beispiel. Das sind solche Dinge, an denen gearbeitet wird. Und es geht ja auch nicht nur darum, immer mehr zu produzieren. Es geht auch darum zu schauen, wie können wir auch die Ressourcen schonen und wie können auch dafür sorgen, dass weniger Ressourcen gebraucht werden. Also das ist eben die andere Seite, die sehr viel weniger diskutiert wird, die allerdings auch immer stärker diskutiert wird, auch in Deutschland und aber auch im Europäischen Parlament. Und ich denke, das sind eben zwei Seiten der Diskussion, die angegangen werden müssen. Nicht nur, woher kommt der Strom, sondern auch, wie können wir dafür sorgen, dass wir weniger Strom brauchen. Das sind eben auch diese Fragen, die sich da stellen. Très bien. Il y avait une autre question, Monsieur Dubslav, sur justement le système démocratique. Les systèmes d'élection sont très différents. En France, tout est fait pour avoir une majorité. Et depuis que le mandat du président coïncide avec celui des députés, la majorité est assurée pendant 5 ans. En Allemagne, la part de proportionnelle est plus importante, je pense. Je ne vois pas le dernier mot. Qu'est-ce que cela vous inspire? Alors oui, effectivement. Alors à ceci près que quand même formellement les élections de l'Assemblée nationale interviennent effectivement juste après les élections présidentielles et elles sont quand même ouvertes. Donc les électeurs ont quand même le choix dans leur vote, mais effectivement en France c'est un scrutin purement majoritaire qui renforce effectivement les gagnants et plutôt, ou autrement dit, les perdants, même à quelques pourcents près, sont perdants, comme qui dirait. Bon. En Allemagne, c'est effectivement différent. Vous avez 2 voix. Avec la première voix, vous votez dans votre circonscription pour un candidat de votre choix. Il peut y avoir qu'un seul candidat par parti, mais par contre, il peut y avoir autant de candidats que vous voulez en soi. Et est élu au scrutin majoritaire, uninominal, celui qui a remporté le plus de voix. C'est ce qui fait 299 députés, les Erststimmen, les Direktmandate. Ensuite, vous avez effectivement une deuxième voie où vous votez pour la liste d'un parti dans votre land. Et donc là, c'est strictement proportionnel. Et donc, à partir du moment où votre parti a obtenu 5% dans le land et au niveau fédéral, vous rentrez au Parlement. Il y a une petite exception que j'ai apprise, je le dis sans rougir, récemment avec la Linke, puisque la Linke a obtenu 4,9% au niveau fédéral, mais comme 3 députés sortants ont été réélus dans leur circonscription selon la première voie, c'est tout le groupe, enfin la Linke peut former un groupe parlementaire qui correspondra à 4,9% des sièges au Parlement. C'est un système beaucoup plus juste au sens où il y a beaucoup moins de voix qui sont perdues et ça donne quand même comme c'est un scrutin surtout majoritaire, ça donne plus de représentativité. Après, effectivement, les majorités sont moins claires. Les majorités sont moins claires. Néanmoins, est-ce que ça accroît ou non la stabilité? Je ne sais pas. Ce qu'il faut retenir, c'est que en 1949, quand on a fait cette Grundgesetz, cette loi fondamentale, à l'évidence, ni les Allemands ni les Alliés ne faisaient vraiment confiance au peuple allemand pour élire beaucoup de gens. Et au niveau fédéral, les seules personnes qui sont élues directement sont donc les 299 députés élus dans les circonscriptions. Sinon, tous ceux qui ont des mandats fédéraux en Allemagne sont élus indirectement. Déjà, le chancelier, ne l'oublions pas, c'est aussi pour ça que nous ne sommes pas en mesure de dire qui va gouverner, c'est parce que tout simplement le chancelier doit être élu par la majorité absolue au premier et au deuxième tour du moins des députés du Bundestag. Le président de la République est élu par la Bundesversammlung. Donc on n'a pas le gouvernement est nommé par le président de la République, mais aucun autre que ces 299 députés n'est élu directement. Et c'est vraiment un choix qui a été fait.
Vor dieser Wahl stehen wir gerade in Deutschland. Es wird viel diskutiert. Wir haben eine allerletzte Frage. Die allerletzte Frage wurde vom Publikum auch zuerst schon gestellt. Die würde ich gerne an Frau Gebhardt noch mal weiterleiten. Sie ist sicher ganz kurz zu beantworten. Die Frage wäre, welchen Einfluss haben die deutschen Wahlen eventuell noch auf den Verlauf des Brexits? Frau Gebhardt. Das wird keinen Einfluss haben, denn alle demokratischen Parteien in Deutschland waren gegen den Brexit, ganz klar. Und das hat sich nicht geändert, also da gibt es keine Änderung. Kann ich tatsächlich kurz beantworten. Vielen lieben Dank für die kurze, knackige Antwort. Und da bleibt mir eigentlich nur zu sagen, vielen Dank Ihnen allen. Vielen Dank Ihnen, Frau Gebhardt, Herr Bütow, Herr Dübslav im Podium. Vielen Dank ganz besonders auch den beiden Dolmetscherinnen, die hier heute unsichtbar sind und waren. Aber wir sie absolut schätzen für Ihre Arbeit. Es war eine ganz große Herausforderung. Vielen lieben Dank Ihnen allen. Ich würde noch mal kurz zusammen. Die deutsch-französischen Beziehungen sind natürlich auch immer eine europäische Dimension. Das heißt, wir haben heute über ganz viele Themen gesprochen, über die europäische Souveränität, über Rechtsstaatlichkeit, über Klimawandel. Das sind alles Probleme, die nicht nur auf deutsch-französischer Ebene existieren, sondern auch auf europäischer. Und da kommen die nächsten Fragen schon wieder. Wie gestaltet sich das Verhältnis der Europäischen Union zu den USA? Was eine weitere Publikumsfrage wäre, die wir vielleicht in einer nächsten Veranstaltung auch mal diskutieren könnten. Ich würde mich unheimlich freuen, wenn wir in einem reichlichen halben Jahr mit dem Maison de l'Europe à Nîmes einen anderen Blick à travers sozusagen auf die Präsidentielle in Frankreich werfen könnten. Das wäre doch eine schöne Sache. Und bedanke mich ganz herzlich für die Unterstützung des Deutsch-Französischen Jugendwerkes für die Veranstaltung im Rahmen eines 1, 2, 3, 4 Projektes, also konkret umgesetzte Projektarbeit. Möchte mich ganz herzlich bedanken, auch bei der Association Allemagne Occitanie, Europe en Coeur, die uns auch die Dolmetscherinnen mit finanziell unterstützt hat. Bedanke mich natürlich auch beim Conseil Général, der es in Frankreich offensichtlich einfacher gestaltet, Fördermittel für solche Veranstaltungen zu organisieren wie in Sachsen. Das tut mir sehr leid, aber wir haben in Sachsen da so ein paar Schwierigkeiten. Ich wünsche mir, dass auch die Beziehungen auf regionalpartnerschaftlicher Ebene besser funktionieren, denn auch das ist ein Thema, über das wir noch weiter sprechen können. Und bedanke mich ganz herzlich aus Leipzig für diese Veranstaltung noch einmal bei allen und übergebe noch das allerletzte Wort an Michael Stange nach Nîmes. Il n'y a plus rien à ajouter que de partager le plaisir, le bonheur de travailler avec vous à Leipzig, d'autant plus que j'ai commencé mes études à Leipzig, donc j'ai toujours un bon souvenir dans cette ville et ça m'a fait très plaisir aussi de discuter avec vous. Monsieur Bütow, Monsieur Dübslav, Madame Gebhardt, on partage cette même gêne franco-allemand, ça fait plaisir. Nous avons travaillé dans les deux pays, on a vécu dans les deux pays, donc c'est toujours un bonheur d'animer une soirée avec de telles personnes. Donc vraiment, un immense merci et j'espère à bientôt dans une autre manifestation, qui sait. Au revoir à tout le monde. Tschüss aus Berlin. Merci beaucoup. Merci beaucoup.